Die Liebe zu dir ist eine fürsorgende Kraft, die dich die Stimme deines Herzens hören lässt. Dein Herz spricht zu dir, es zeigt dir unmittelbar, was für dich bestimmt ist. Da, wo du ihm folgst, lenkt und behütet es dich auf deinem Weg. Die Liebe zu dir offenbart dir in deinem So-Sein die Unschuld des Augenblicks, in dem dein Wesen die Kostbarkeit des Lebens in sich empfängt. Die Liebe zu dir ist in jedem Schritt, den du gehst, in jedem Schauen, mit dem du widerstandslos allen Gedanken und Gefühlen begegnest. Die Liebe zu dir, die dich berührt, die sich im Außen und im Innen bewegt. Im Anerkennen füllt und erfüllt sie dich mit grenzenloser Kraft. Die Liebe zu dir erschafft in jedem Moment vollkommene Präsenz. In ihr ist das ganze Universum mit dir. Die Liebe zu dir eröffnet dir eine unerschütterliche Stille, die dich von jeglicher Sorge befreit, die jegliche Begrenzung sprengt. Die Liebe zu dir erstrahlt durch dein offenes Herz, das Freude und Licht ins Leben bringt. So gebe dir den Raum, gebe dir die Zeit, gebe alles, alles für diese Liebe zu dir, um deinem wahren Kern näher zu kommen. Ihn zu fühlen leitet dich zu deiner wahren Aufgabe, für die du hier bist, die durch dich erblühen will, für die du geschaffen wurdest. Die Liebe zu dir ist die einzige Heilung, nach der sich deine Seele sehnt. Folge ihr, kompromisslos. Folge ihr, der Liebe zu dir. ... ... ... ...